Jetzt kommt Englisch. I'm Peppa Pig. This is my little brother George. This is Mummy Pig. And this is Daddy Pig. Peppa Pig. Hiccups. Peppa, George, Mummy and Daddy are having breakfast. It is a lovely sunny day and Peppa and George can't wait to go into the garden to play. Mummy, please can we go out to play? You can go out to play when you finish your breakfast. George, don't drink your juice too quickly. George drank his juice too quickly and now he has hiccups. Can we go out to play now, Mummy? Not while George has hiccups. But George's hiccups have gone, Mummy. Haven't they, George? Oh, all right, you can go out and play, but look after George. Peppa and George love playing in the garden. George, I'm going to throw the ball, and then you have to catch it. George, please stop hiccuping. George! Now you throw the ball to me, and I have to catch it. George! Oh dear, George's hiccups are spoiling the game. George, I know how to cure hiccups. You have to do what I say. Rub the top of your head and rub your tummy. Good. Now your hiccups have gone. Peppa's cure for hiccups doesn't seem to have worked. George, you have done it all wrong. I know a better way to cure hiccups. First, jump up and down 3 times on one leg. Now, wave your arms up and down and stick your tongue out. And now, close your eyes and turn around quickly 3 times. Peppa's new cure hasn't worked either. George still has hiccups. I know. To cure hiccups, the ill piggy must be given a shock. George, I'm going to scare you, but you must remember, it's only a game and it'll stop your hiccups. Remember, this is just pretend scaring. Peppa, you mustn't play so roughly with George. He's only little. Sorry, Mummy. I was just trying to stop George's hiccups. George's hiccups have gone. Here comes Daddy Pig with 2 beakers of juice. George, if you drink too quickly, you will get hiccups again. I'm not as little as George. I can drink juice as quickly as I want to.
Die Hälfte der Sendung ist vorbei. Und jetzt kommt es auf Deutsch. Ich bin Peppa Wutz. Das ist mein kleiner Bruder Schorsch. Das ist Mama Wutz. Und das ist Papa Wutz. Peppa Wutz. Schluck auf. Hick. Peppa, Schorsch, Mama und Papa Wutz frühstücken. Es ist ein schöner sonniger Tag und Peppa und Schorsch können es kaum erwarten, im Garten zu spielen. Mami, dürfen wir jetzt nach draußen? Ihr könnt nach draußen gehen, wenn ihr gefrühstückt habt. Schorsch, trink den Saft nicht so schnell. Schorsch hat seinen Saft zu schnell getrunken und nun hat er Schluck auf. Dürfen wir draußen spielen, Mama? Erst, wenn der Schluckauf weg ist. Aber er hat keinen Schluck auf mehr, Mama. Stimmt doch, Schorsch. Na also gut, ihr könnt nach draußen gehen. Pass aber auf Schorsch auf. Peppa und Schorsch spielen gerne im Garten. Schorsch, ich werf dir jetzt den Ball zu und dann musst du ihn fangen. Schorsch, hör bitte auf damit. Schorsch. Jetzt wirfst du den Ball zu mir und ich muss ihn fangen. Schorsch. Oh je, mit Schluckauf kann man gar nicht richtig spielen. Schorsch, ich weiß, wie der Schluckauf weggeht. Du musst tun, was ich sage. Reib dir gleichzeitig den Kopf und den Bauch. Gut, jetzt ist der Schluckauf weg. Peppas Anti-Schluckauf-Kur scheint nicht zu wirken. Schorsch, du hast es falsch gemacht. Ich weiß was Besseres gegen Schluckauf. Erst springst du 3-mal in die Luft auf einem Bein. Dann wedelst du so mit den Armen und streckst die Zunge raus. Und jetzt schließ die Augen und dreh dich 3-mal schnell im Kreis. Peppas neue Anti-Schluckauf-Kur wirkt auch nicht. Schorsch hat noch immer Schluckauf. Ich hab's! Schluckauf geht vorbei, wenn man das kranke Schweinchen erschreckt. Schorsch, ich werde dich jetzt erschrecken, aber vergiss nicht, es ist nur ein Spiel und es wird deinen Schluckauf heilen. Vergiss nicht, ich tue nur so, als ob ich schreie. Peppa, mach nicht so wilde Spiele mit Schorsch. Er ist noch klein. Tut mir leid, Mama. Ich wollte nur, dass sein Schluckauf weggeht. Der Schluckauf ist weg. Hier kommt Papa Wutz mit 2 Bechern Saft. Schorsch, du sollst nicht so schnell trinken, sonst hast du gleich wieder Schluckauf. Ich bin nicht so klein wie Schorsch. Ich kann meinen Saft so schnell trinken, wie ich will.